the neo-Gothic style. We call this church a coronation church because several Hungarian kings were crowned here, among them Emperor Franz Joseph and the Empress Elizabeth, or Sissi. Our famous King Matthias was not crowned there, but he got married there. Left on the Pest side, you can see the inner city parish church, and next to it, the Greek. Warum trägt die Bastei diesen Namen? Die Fischerbastei wurde nach der Zunft der Fischer benannt, die diesen Teil des Burgviertels im Mittelalter verteidigt haben. Die Fischerbastei hat 7 Türme und das symbolisiert die 7 Stammesfürsten, die die Ungarn ins Karpatenbecken geführt haben. Ist die Hauptfassade des Parlaments. Sie sehen, sie liegt direkt an der Donau. Das Parlament liegt so, dass wir es von vielen Seiten der Hauptstadt aus gut sehen können. In front of us is an elegant Four Seasons hotel. Links am Pester Brückenkopf der Kettenbrücke sehen Sie das schönste Jugendstilgebäude in Budapest, das ehemalige Gresham-Palais. Gresham war eine englische Versicherungsgesellschaft und sie hatte ihr Hauptbüro hier. Heute ist es ein elegantes 4-Jahreszeiten-Hotel. If you keep looking to your left-hand side, you can see the luxury hotels Sofitel, Intercontinental and Marriott. Next to the Marriott, on its left-hand side, you can see the concert hall, or in Hungarian,